Wann kommen denn endlich die roten Funken, um in den Gürzen nicht einzuziehen? Ich friere wie zähnackte Skilehrer. Dann bewegt mich mein Freund. Boah, super Selfie von mir. Jetzt mache ich dann Selfie von dir. Du kannst kein Selfie von mir machen. Wieso nicht? Selfie ist Englisch. Von dem anderen kannst du kein Selfie machen. Höchstens ein Otherie. Mach ich eben ein Otherie von dir. Mach es nicht. Super Selfie. Guck mal, ich habe ein Selfie von mir und dem Funke-Mariechen der Apelsinfunken. Super. Und da ist noch ein Selfie von dir mit dem Funke-Mariechen der Ehre gerade. Ja, oder? Aber das schönste, das allerschönste Funke-Mariechen ist das von den roten Funken. Das Jacqueline Schmalbein. Wie gern hätte ich ein Foto von der und von mir. Die ist so grazil, so elegant, so vornehm, so zierlich. Da ist sie, da ist sie. Jacqueline. Frau Schmalbein, Frau Schmalbein, wir sind große Verehrer von Ihnen. Dann dürfte ich vielleicht ein Selfie von uns. Was für die denn für Figuere? Ich hab sie wohl den Puff beim Bedemacher gefangen, wa? Nein, wir sind auch sehr karnevalsbegeistert und haben uns ganz toll und originell verkleidet. Ja, ja, aber das nützt nix, wenn das Parfüm-Bosseis einfach nur in der Hugo drinsteckt. Das hab ich nicht verstanden. Ich auch nicht. Ihr nervt, fahrt auf der Autobahn nicht, da fang ich muss arbigen. Hä? Aber, aber, Mist, ich glaub, die mag uns nicht. Dabei ist sie so schön. Fläts Gosling Die rüben The snow glows white on the mountain tonight Not a footprint to be seen We came the by isolation And it looks like I'm the Queen Let it go Let it go I can't hold it back anymore, let it go, let it go, turn away and slam the door, I don't care what they're going to say, let the sun rage on. Come! Nein, nein, ich will! Was machen wir hier? Ich weiß nicht! Ich brauch was zu trinken! Mein Kölnchen ist gefroren! Oh nein! Wir müssen es warm machen! Reiben und pusten! Meinst du helfen? Reiben und pusten! Okay, mach ich! Jungs, ihr habt mich gerufen! Da bin ich! Wer bist du denn? Ein Gin! Eine Gin? Ich bin ein Kölsch, das sieht man doch! Und wenn wir hier in Köln sind, habt ihr nicht nur drei Wünsche frei, sondern elf! Dann wünschen wir es uns zehn Grad wärmer! Kein Problem! Jetzt wünschen wir uns einmal mit dem Jacqueline Schmalbein, dem Funk Marieschen der Roten Funken zu tanzen! Bitte, bitte! So wie ihr zwei aussieht! In dem Kostüm! Im Leben nicht! Aber kein Problem! Ich kann euch helfen! Ja! Boah, boah! Jaaaaaah! Ach, das sind aber auch zwei Leckerchen! Eifert muss ja Wegerhörn! Ohhhhh! Dankeschön! Jetzt wünschen wir uns das Jacqueline Schmalbein her! Ja! Hier haben wir jetzt einfach ein Problem! Hä? Alle Wünsche sind von ihr habt keinen Wunsch mehr frei! Aber du hast gesagt elf! Na ja, zehn Grad wärmer, ein neues Kostüm, das macht zusammen elf! Oh! Du Idiot! Hättest du dir nur neun Grad mehr gewünscht, dann könnten wir jetzt mit der tanzen! Ohhhh! Aber ich will aber nicht so sein! Ja? Ihr sollt euer Funke Marieschen haben! Ja, das Jacqueline! Wie wird mit dem? Hä? Wow! Cool! Bist du wahnsinnig? Nein, nein, nein! Nein, nein! Wir wollen das Jacqueline Schmalbein! Die tanzt so gut! Und weißt du auch, warum die so gut tanzt? Weil die grazil ist! Und so zierlich! Deshalb tanzt sie so gut! Ein Funke Marieschen tanzt nur so jut, weil es das Funke Marieschen in sich spürt! Sehr philosophisch! Du kannst doch selber nicht tanzen! Ja sicher dat! Pass op! Hä? Ich bin ein hart! Ich bin einülemisch! Ich bin ein... Das ist das! Können wir unselittig! Ich bin ein bookstner! Ich bin einig! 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 Baller! Das war's. Das war's. Das war's.